Die Firma Adolf Lauster und Co. hatte im letzten Krieg viele Bagger und Kranen aus ihren Steinbrüchen verloren. Durch einen großen Zufall ergab sich schon 1945 die Gelegenheit, einen Teil davon aus Kriegshinterlassenschaft zu ersetzen. Es handelte sich dabei um französische Selbstfahrlafetten mit benzinelektrischem Antrieb. Von diesen Fahrgestellen hat die Wehrmacht 1940 eine Anzahl erbeutet und 18 Stück davon nach Deutschland geschafft. Von der Existenz dieser Geräte hatte man bis Frühjahr 1945 bei Lausters keine Ahnung. Bis heute sind bei den Mitarbeitern von Lauster diese Selbstfahrlafetten bekannt unter dem Namen Panhard. Erst seit Oktober 2007 weiß ich, dass der offizielle Name Selbstfahrlafette Saint-Chamond war. Die Fahrgestelle waren äußerlich und antriebsmäßig alle genau gleich und hatten für jede Raupenkette einen Gleichstrommotor. Aber ein Teil der Fahrzeuge trug lediglich das Geschütz, nämlich einen 28 cm Mörser, und hatte keinen Verbrennungsmotor oder Generator. Ein anderer Teil trug kein Geschütz, aber einen 4-Zylinder-Benzinmotor Fabrikat Panhard, gekuppelt mit einem Gleichstromgenerator mit 440 Volt vom Hersteller BBC. Die Leistung des Benzinmotors schätze ich auf ca. 100 PS. Der Träger des Stromaggregates wurde beim Militär Munitionsträger genannt. Er trug auch eine Schleifring-Kabeltrommel mit ca. 200 Meter Kabel, über welches er einen Geschützträger speiste, der in günstige Schussstellung vorfuhr, während der Energielieferant in Deckung bleiben konnte. Das beschriebene System wurde während des Ersten Weltkriegs in Frankreich gebaut, kam aber wahrscheinlich nicht zum Einsatz. An einem sonnigen Frühjahrstag 1945 war um die Mittagszeit wieder einmal der fast tägliche Fliegeralarm. Man wusste, im Anflug waren die Amerikaner, weil die Engländer nachts bombardierten. Vom Dachgeschoss unseres Wohnhauses in der Neckartalstraße hörte und sah ich die Angriffswellen über uns hinwegfliegen in Richtung Untertürkheim. Ich sah sogar die Bombenfallen auf die Fabrikanlagen von Daimler. Nicht lange danach, am 20. April 1945, haben im Großraum Stuttgart die Franzosen den Teil links des Neckar und am gleichen Tag die Amerikaner den Teil rechts des Neckar besetzt. Am 8. Mai 1945 wurde für ganz Deutschland offiziell der Waffenstillstand erklärt. Zu dieser Zeit besaß die Firma Lauster und Co. im Steinbruch, Cannstatt unter anderem 2 Menkbagger MD mit je 90 Tonnen Arbeitsgewicht. Schon im Sommer 1945 war einer davon im Werk Daimler in Untertürkheim als Kran im Einsatz. Mit seinem 20 Meter langen Ausleger konnte er weit über die zertrümmerten Werkshallen hineinreichen und dort mit der Lausterschen Steinzange die auf den Fertigungsmaschinen liegenden schweren Dächer anheben, zur Seite schwenken und auch darunter gute Hilfe leisten. Der Einsatz dieses Baggers wurde von mir, damals 21 Jahre alt, betreut. Aus diesem Anlass fuhr ich samstagmittags mit meinem Fahrrad nach Untertürkheim, obwohl im Daimlerwerk Arbeitsruhe war. Daher hatte ich Gelegenheit, mich in der Umgebung etwas umzuschauen. Grundstücksnachbar von Daimler war damals die Firma Kinobauer, Hersteller von Aufnahme- und Vorführgeräten für Movies. Auf einer Grünfläche vor deren Fabrikgebäude arbeiteten eine Anzahl Männer mit Schweißbrennern. Sie zerlegten Raupenfahrgestelle zu Einzelstücken mit je circa 1 Tonne. Ein Fahrzeug war noch unversehrt. Ich erkannte, dass man aus diesen Fahrgestellen Nützliches für den Steinbruch machen könnte und bat die Männer, ihre Arbeit sofort einzustellen. Sie aber standen unter hohem Termindruck seitens der Firma Daimler, welche die Fahrgestelle bei Kinobauer eingelagert hatte und jetzt schnellstens räumen sollte. Ich müsse für die Einstellung der Arbeit die Verantwortung übernehmen, was ich zusagte. Deswegen war ich gleich am Montagvormittag bei Firma Daimler und wurde dort zum Zuständigen, einem Herrn Direktor Künkele, geleitet. Zu meinem Erstaunen standen vor dessen Bürogebäude 3 weitere, gänzlich unversehrte Panhard-Fahrgestelle, alle mit Benzinmotoren. Die Wehrmacht habe gefordert, diese mit ihren Panhard-Benzinmotoren wieder in Betrieb zu nehmen. An Spuren war ersichtlich,
dass dies durchaus probiert worden war, aber offenbar ohne Erfolg. Ich trug Herrn Direktor Künkele das bei Kino Bauer Erlebte vor und fragte, ob wir das ganze Material abholen dürften. Er stimmte zu, aber nur wenn ich mich verpflichte, in einer festgelegten, sehr kurzen Zeit alles abzutransportieren, und zwar einschließlich der 3 vor seinem Büro stehenden Fahrzeuge. Abtransport der Panhard. Was dann geschah, möchte ich heute als eine Höchstleistung der Firma Lauster und Co. bezeichnen, die wohl im Hause Daimler beobachtet wurde und dort beträchtliche personelle Turbulenzen ausgelöst hat. Um es vorwegzunehmen, die gesamten Fahrgestelle einschließlich der zerschnittenen Teile enthielten einige Tonnen an damals äußerst knappem Kupfer und Messing. Der Gesamtpreis betrug ca. 3 Reichspfennige, Zigarettenwährung, pro Kilogramm, zu entrichten an die staatliche Erfassungsgesellschaft, StEG. Dies war von deren vereidigten Sachverständigen, die alles besichtigt und einen Gesamtpreis geschätzt hatten, ermittelt worden. Der Abtransport geschah wie folgt. Montag: Gespräch mit Herr Direktor Künkele und der staatlichen Erfassungsgesellschaft StEG. Dienstag: Abholung eines der 3 Panhard vor Büro Herrn Dr. Künkele mittels 2 Holzgaslastkraftwagen. 6,5 Tonner, als Diesel je 145 PS. Ein LKW zieht, der andere schiebt. Fahrt über die von den Amerikanern als Behelfsbrücke gebaute Stuttgart Bridge zum Steinbruch Cannstatt. Die Brücke war von der US-Armee schon im Frühsommer 1945, auch mit Hilfe von Lauster, unmittelbar oberstrom der gesprengten Rosensteinbrücke gebaut worden. Die nächsten Autobrücken befanden sich zu dieser Zeit oberstrom in Esslingen und unterstrom in Eildingen. Der vordere LKW zieht und der hintere schiebt. So wurden damals schwere Lasten transportiert. Mittwoch, Donnerstag und Freitag. In der Reparaturwerkstatt, Versandhalle, der Firma Lauster und Co. Auswechslung des Panhard, Benzinmotors gegen einen bei uns vorhandenen Kälble Diesel ca. 115 PS, Baujahr etwa 1935. Beibehaltung des vorhandenen Kühlers, fast neuwertig, da total aus Messing. Das gleiche gilt für den Kraftstofftank. Montage des vorhandenen Storchkran, Marke Eigenbau auf den Panhard, jetzt mit Dieselmotor. Samstag: Fahrt des Diesel-Panhard auf eigener Raupe zum Gelände Kino Bauer. Aufladen sämtlicher zerschnittener Teile mittels leichter Lausterscher-Steinzange am Storchkran, 1,5 Tonnen Tragkraft, auf eigene LKWs und Abtransport in den Steinbruch. Am Schluss, gegen Abend, ziehen und schieben 2 LKW wie bereits bewährt das rollfähige Panhard-Fahrgestell ebenfalls in den Steinbruch. Noch am Abend fährt der Diesel-Panhard ins Daimler-Gelände direkt zu den noch 2 dortigen kompletten Panhard-Fahrgestellen. Das Gelände Kino Bauer ist somit restlos geräumt. 2. Montag: Der Rest der losen Teile bei den Panhard im Daimler-Gelände wird mittels Storchkran und Steinzängler auf 2 Lauster-LKW verladen. Sie transportieren ein Panhard-Fahrgestell in bewährter Weise nach Cannstatt in den Steinbruch. Am Nachmittag nimmt der Diesel-Panhard das 3. und letzte Fahrgestell in Schlepp und bringt es ebenfalls in den Steinbruch. Am Abend gibt es in Untertürkheim keine Spur mehr von den zum Teil zerschnittenen ca. 7 Fahrgestellen dort. Dies in 7 Arbeitstagen unter den damaligen Umständen und mit den damaligen Mitteln zu leisten, hätte kein Mensch für möglich gehalten. Der Clou und eine besondere Sensation im Hause Daimler war, dass wir schon nach 3 Tagen mit einem ihrer 3 Fahrgestelle mit eigener Dieselkraft, dazu noch mit aufgebautem Storchladekran mit 13 Meter langem Ausleger auf den Hof rollten, wo die 3 Fahrgestelle schon lange gestanden waren. Herr Direktor Künkele, damals von höchstem Rang in Untertürkheim,
hatte alle unsere Arbeiten, einschließlich Einsatz im Debugger, genau beobachtet. Nach unserer Panhard-Räumung soll er einen größeren Stab im Betrieb leitender Herren zusammengerufen und ein Riesendonnerwetter losgelassen haben. Im ganzen Werk gehe die Räumung viel zu träge voran und dann müsse da ein junger Kerl daherkommen, auch noch aus dem Steinbruch, und der ganzen Firma Daimler zeigen, wie man es mache. Herr Direktor Künkele war mir fernerhin ein väterlicher Freund, der mich noch nach Jahren immer wieder zu einem Schwätz, oft lange nach Feierabend, in sein Büro einlud.